Ich habe eine gebrauchte Lok bei eBay gekauft, die hätte der Vorbesitzer echt mal waschen können. Ausländische Bahnen gehören bei mir ja zur Sammelleidenschaft. Australier, Polen, Rumänen, Tschechen und Chinesen waren hier auf dem Kanal schon zu sehen. Aber meine ersten Ausländer, wenn man die damalige DDR zum Inland zählt, waren US-Loks. Groß, wuchtig, bunt. Leuchtende Augen beim Durchblättern des mehrere hundert Seiten starken Wolters-Katalogs. Damals, als es noch kein Internet gab. In den letzten Jahren hat sich die Priorität etwas verschoben, denn auch Europas Eisenbahnen wurden groß, wie die Eurodual zeigt, wuchtig, wie man an der Class 66 sehen kann, und durch die Liberalisierung des Marktes bunt. Auch wenn auf der ein oder anderen Messe oder Ausstellung dann doch immer mal wieder ein US-Wagen mit nach Hause gekommen ist, meine letzte US-Lok habe ich tatsächlich im Urlaub bei Credit Valley Railway gekauft. Das war 2013 in Kanada. Wer sich mit Anlagen nach US-amerikanischem Vorbild beschäftigt, ist darüber hinaus schon mal wissentlich oder unwissentlich mit einem Namen in Berührung gekommen: Pele Søborg. Der Däne ist schlicht und ergreifend der Großmeister des realistischen Modellbaus und ich bewundere seine Arbeit seit langem. So auch sein letztes Werk, eine aus 2 Modulen bestehende ländliche Szene, deren Entstehung man auf seinem Facebook-Profil verfolgen und die ganze Geschichte im Modell Railroader Magazine vom Februar 2021 nachlesen konnte. Pele hat vor kurzem eine Lok, die er in diesem Fotoshooting verwendet hat, auf eBay versteigert. Und da war klar, es wird nicht nur eine neue US-Lok hier Einzug halten, sondern auch ein Stück von Peles beeindruckender Arbeit. Meine Damen und Herren, die General Electric Evolution Series Chivo Tier 4 in den Farben der Union Pacific. Das Vorbild ist eine der erfolgreichsten Frachtmaschinen der USA. Die größten Bahngesellschaften der USA und Kanadas haben jeweils dreistellige Stückzahlen der Lok im Bestand. CSX mit über 1000, Union Pacific mit 1500 und BNSF mit fast 3000 Maschinen stechen aus diesen Zahlen nochmal hervor. Die verteilen sich bei fast allen auf diverse Varianten, die seit Produktionsbeginn in 2004 entstanden sind und vor allem deshalb existieren, um den über die Jahre immer wieder verschärften Abgasrichtlinien Rechnung zu tragen. 2610 ist eine Tier-4-Maschine, erfüllt also die nach wie vor gültigen Abgasstandards und ist bei General Electric als ET44AH klassifiziert, bei Union Pacific laufen sie hingegen als C45AH. Landläufig bezeichnet man sie als Chivo Tier 4. Aufgrund des verbauten Motors aus der Chivo-Serie, der im konkreten Fall 3,3 Megawatt zur Verfügung stellt. Wer schon mal den Vormittag an einem amerikanischen Bahnübergang verbracht hat, um diesen einen kilometerlangen Intermodal-Zug passieren zu lassen, wird sich fragen, wie sie diese Länge mit etwas mehr als 3 Megawatt durch die Lande ziehen. Die Antwort ist einfach: gar nicht. Man spannt einfach so viele Lokomotiven vor den Zug wie nötig sind, um das Ganze in Bewegung zu setzen. Doppel- respektive Mehrfachtraktionen sind bei nordamerikanischen Bahnen eher die Regel denn die Ausnahme. Neben den Loks an der Zugspitze setzt man darüber hinaus auf Maschinen in der Mitte und am Ende des Zuges, sogenannte DPUs, Distributed Power Units, die per Funk von der Zugspitze aus gesteuert werden und für eine höhere Entgleisungssicherheit und bessere Verteilung der Bremsleistung sorgen. Wenn sie nicht gerade dafür gebraucht werden, einen Zug über eine mehr oder weniger steile Rampe zu bringen, wie man es beispielsweise von den Schublokomotiven auf der Frankenwaldrampe kennt. Mit dem kleinen Unterschied, dass die PUs fest mit dem Zugverband gekoppelt sind. Womit wir zum Modell kommen. Das ist von Scaletrains und damit zwangsläufig mein erstes Scaletrains Modell, denn als die Firma gegründet wurde, war mein letzter Lokkauf schon 2 Jahre her. Es ist aus der Rivet Counter Serie und boy, ist das ein Brummer. Allein das Gewicht der Lok ist beeindruckend, fast 750 Gramm bringt das Modell auf die Waage. Und dann kommen natürlich die fast abartig vielen Details der Niedenzähler-Edition hinzu. Einzeln angesetzte und kolorierte MU-Hoses an Front und Heck, zahllose angesetzte freistehende Griffstangen, tadelloser Druck und vermutlich auch brillante Farben, also bevor Pele die Lok zum Altern in der Hand hatte. Diese Alterung finde ich sehr gelungen. Sie ist auf der einen Seite nicht übermäßig dominant, erzählt aber gleichzeitig vom täglichen harten Arbeitseinsatz der Maschinen. Werkseitig ausgestattet kam die Lok damals, das Modell ist immerhin aus dem Jahr 2017, mit einem ESU Loksound 4. Ich hatte ja schon Angst, dass da wieder so ein Soundtracks-Tsunami drin ist, wie in meiner 2013 gekauften Lok. Die bekommst du ja nur mit dem Hammer irgendwie programmiert. ESU macht die Sache natürlich deutlich einfacher, daher habe ich an dem auch schon ein bisschen rumgespielt.
So kann man die Numberboards in meinem Fall separat mit F7 schalten. Und die Lok hat Flashing Ditchlights, also die beiden vorderen unteren Lichter, die abwechselnd blinken, sobald das Horn ertönt, was die Sicherheit an Bahnübergängen erhöhen soll. Ich weiß, dass die UP-Maschinen das eigentlich nicht haben, respektive nur auf manchen, die sie durch Fusionen beispielsweise von der Southern Pacific übernommen haben. Ich mag das Feature aber, und wenn die UP wie hier Track-and-Trace der Franconia und Western benutzt, muss sie die Ditchlights auf Flashing stellen. Und ja, ich weiß auch, dass das hardware-seitig eigentlich gar nicht geht. Auch wenn der Sound schon 5 Jahre auf dem Buckel hat, merkt man, dass Scaletrans weiß, was sie da tun. Er ist kraftvoll, beim Horn habe ich manchmal Angst, dass ich die Nachbarn aufwecke. Hören wir mal rein? Klar, hören wir mal rein. Eher überraschend habe ich dann auch noch die Auktion für die zweite Lok gewonnen, die Pelle auf eBay eingestellt hatte. Und damit waren es nach vielen Jahren gar keine US-Lok, innerhalb kürzester Zeit direkt 2. Dieses Modell ist von Intermountain, die, wir haben es bei den Autoracks schon gesehen, ähnlich detailvernarrt sind wie Scaletrains. Auch diese Maschine wurde von Pelle vorzüglich gealtert, ähnlich dezent wie die Chivo Tier 4. Das Vorbild des Intermountain-Modells ist ebenfalls aus der Evolution Series. Allerdings eine Generation jünger als die Tier 4 und damit eine ES44AC, wobei die UP-Maschine High Traffic Effort Software an Bord hat und daher bis auf winzige Details einer CSX ES44AH entspricht. Union Pacific unterscheidet die Maschinen intern tatsächlich gar nicht und bezeichnet auch diese Serie als C45AH. Dabei gibt es zwischen den beiden doch deutliche optische Unterschiede, vor allem am Heck und in der Draufsicht. Auch beim Sound sind beide Modelle nicht gleich. Auch hier kommt ein Loksound 4 von ESO zum Einsatz, auch dieser ist amerikanisch belegt, also mit Motorsound beispielsweise auf F8, klingt aber völlig anders als die Tier 4. Und ich mag dieses etwas mühsam klingende Anlassgeräusch durchaus. Wenn man unbedingt einen Kritikpunkt am Intermountain-Modell finden will, dann sind es die Lichtleiter, die zu den Ditchlights führen, denn diese sind leicht sichtbar. An der Scaletrains-Maschine hingegen habe ich gar nichts auszusetzen. Auch die Laufeigenschaften der beiden Loks sind fantastisch.
Wenn man sie allerdings wie ich in eine Doppeltraktion einstellt, die ohne irgendwelche Anpassungen an den Decodern nur von der Pico Smart Control gemanagt wird, ist die unterschiedlich lange Startsequenz der Sounds dann doch etwas hinderlich. Und auch die Lichtfunktionen sind nicht wirklich abgestimmt bei beiden Loks. Am Ende funktioniert es aber doch und 3,70 Meter Autoracks können sich in Bewegung setzen und auch, anders als noch letzte Woche, wirklich auf dem Parkett fahren und nicht nur mal eben vor und zurücksetzen. Richtig gehört, 3,70 Meter, ohne Loks, mit Sindes 420. Ich habe bei All American Trains noch einen roten CP Rail von Intermountain ergattern können, der musste natürlich mit rein in den Zug. Apropos Intermountain, das mit den Türen ist wirklich der allergrößte Rotz. 2 waren direkt beim Entnehmen aus der Packung wieder abgefallen, andere haben sich während der Fahrt verabschiedet. Die sind definitiv ein Fall für den Plastikkleber, was schade ist, aber hier wurde eine gute Idee einfach nur grottig umgesetzt. Die Wagen schaukeln vor allem in den Kurven ganz schön, selbst im R6. Ich glaube, wirklich vernünftig laufen lassen kann man die erst ab 28 Inch, also 70 cm aufwärts. Ganz hat's übrigens für den Umlauf dann doch nicht gereicht. Ich habe zwar jetzt genug Gleis, aber die lichte Höhe unter der Couch verhindert, dass ich hier wirklich schön im Kreis fahren kann. Was schade ist, denn Schiebebetrieb mögen die Wagen so gar nicht. Aber bevor ich jetzt neidisch auf die Epoche 1-Bahner mit ihren kurzen Zweiachsern schaue, gehe ich lieber mal in Erfahrung bringen, was so eine Halle kostet, in die ich dann meine Anlage baue. Fußballfeldgröße sollte eigentlich ausreichen. Und sollte da noch Kohle übrig sein, wird die direkt in eine Aufgleishilfe investiert.